sehr schöne Zerlegung und mit unterschiedlichen Effekten. Sicherlich die 7 Euro wert. Dann kommt die laufende Nummer 4, Magda, römisches Lichterbündel in schneller Folge, 88 Schuss für 13,50 Euro. Ja, und dann die laufende Nummer 5, Maestro, eine Batterie mit 36 Schuss für 7,75 Euro. Das war Maestro, gefolgt von der laufenden Nummer 6, New Moon mit 110 Schuss, 9,90 Euro. Ja, wobei ich muss gestehen, so eine Powerbox, im Gut, fände ich geil. Und die fände ich schon mal nicht schlechter. Das waren die 110 Schuss von New Moon, gefolgt von der laufenden Nummer 7, Samurai, 225 Schuss, Batterie, 13,20 Euro. Direkt ist durchgezogen. So ein Smarty-Effekt. Aber für Jugendfeuerwehr. So, das waren die Nummer 8, die Nummer 7. Nummer 8 und Nummer 9 werden nicht vorgeführt, weil die sind bereits ausverkauft. Es folgt dann die Nummer 10, Pixel mit 12 Schuss und 16,50 Euro. Okay, wie?
Als nächstes die laufende Nummer 11, Plumflower, 16 Schuss Batterie, 1650. Ja, 70 irgendwie sowas, ey. Hier. Ja, 130 kostet sie hier. Ja, Ja, wunderschöne Zerlegung. ist auch wieder stark, ne? Es folgt die Nummer 12, Rumble, 19 Schuss, 11 Ja. Euro. Nur für Nextbook. Ja. Ja, 19 Schuss, ziemlich schneller Folge. War das 19 Schuss? Laufen die Nummer 13, die Zero, ebenfalls 19 Schuss, 11 Euro. Und das Blaue. Das ist immer schwer zu machen. Genauso bin ich schwach. Die hat was. Es folgt die laufende Nummer 14, Scratch, 40 Schuss, Für 11? 13,20 Euro. Jetzt folgt die Nummer 15, Gold Scorpion, Die ist 16 war zumindest Schuss, eine Erstchance. 14,50 Euro. Stimmt, das war 2017 und so, als Expo erstmal kam. Hier eine wunderschöne Zerlegung, groß, breit. Oh, die ist immer noch gut. Die Erstchance. Nummer 16, Daredevil, 21 Schuss, 14,50 Euro. Wunderschöne gefächerte Batterie in Gold. So, es gibt die Jetzt kommen wir mit der Outliner auch laufenden wieder. Nummer 17 zu Outliner, Outliner war richtig 25 Schuss. Das ist jetzt schon eine ich, glaub ich, auch noch. Kategorie größer mit 500 Gold, glaub Gramm ich, mit Blinker. Netto-Explosivstoffgewicht, Oder? 24,50. Bei Mirko liegt sie nicht, aber bei Mirko habe ich noch was. Ja.
No 4, 36 Schuss, Super 24, gefällt mir. 50. Fächermusik. Zur Zeit konnte ich noch mithalten. Die ist auch noch Jetzt gut. kommt die Nummer Outliner ist stärker, 18b, Colorful Glittering Willow, Die kenn ich 25 Schuss, 22 Euro. Das nächste ist die laufende Nummer 19, Golden Bridge, 23 Euro. 75 Schuss Kannst du echt Batterie, nicht meckern. 28, 50. Und das ist jetzt die große. Das ist eine schöne Tonaufnahme. Ente im Hintergrund. Ja, das war die Golden Bridge. Jetzt kommt die laufende Nummer 20, Titan, 75 Schuss ebenfalls und 28, 50. Und wenn die Standzeit ist, ja gar nicht so Die verkehrt. laufende Nummer 21, King of Pirates, ebenfalls 75 Schuss in Salven, 29, 50. Das war King of Pirates, gefolgt von Tropical Beach, die laufende Nummer 22 für 26, Fand ich jetzt auch nicht. 50. Also war jetzt nicht meins, war die Effekte nicht meins? Ja, aber die Fächerbatterie nach 10 Sekunden zu Ende. Nee.
folgt die Nummer 23, Batterie Phoenix mit 30 Schuss, 22 Euro. Hälfte haben wir geschafft. Also die finde ich für 22 ist richtig gut. Es folgt die laufende Nummer 24, Batterie Heaven on Earth, 30 Schuss, 22 Euro. Ich fand die letzte Flasche geil. Laufende Nummer 25, Batterie Moonrises, 49 Schuss für 22 Euro. Bin ich mir nicht sicher. Aber die Heaven and Earth ist absolut nicht mehr. Meine Güte, muss ich doch noch was bestellen. Ich muss das auch alles verzündet kriegen. Es folgt die laufende Nummer 26, Batterie Toxic, 40 Schuss, 28,50. Ich denke mal, das wird so eine Aktion 30. oder sowas. Hier hinfahren, gucken, ob sie die noch haben. Und wenn sie die haben, nehmen sie mit. Oh, ich würde sagen, die ist die größte Outliner-Ebene. Als nächstes laufende Nummer 27, Batterie Mastercross, 30 Schuss, 26,50. Als nächstes laufende Nummer 28, Mission One, 36 Schuss, 24,50.
25, Break-Even, 36 Schuss, 27, Geil. 50. Oh, die Diamond ist ja wieder stark. Nee. Laufende Nummer 30, Devil's Gate Batterie, 40 Schuss, 24, 50. Aber wenn jetzt schon die kleinen Batterien quasi so sind, das werden die verbündet. Tja, das werden wir gleich sehen. Schicken wir hier mal ein paar. Wie lange die steht das? Es folgt die laufende Nummer 31, Megabatterie Tropical Fire, 2 Vulkane, gefolgt von 50 Schuss, 42, 50. Funke kostet jede Pack mindestens 30 Euro. Mittlerweile sogar Richtung 50. Übersetzen. Jetzt kommt die Nummer 32, Hypnotic, 24 Schuss, 33 Euro. Muss da wirklich bei sein. So, jetzt kommen wir zur Nummer 33. Jetzt kommt das nächste Kaliber Relax mit 208 Schuss und insgesamt fast 1400 Gramm Netto-Explosivstoffgewicht für 93,50. Ja? Das war das schon viele Jahre her. Schade. Nee, nee, Hypnotic war das eben. Die jetzt? 93. Kannst du nicht zurückreden. Ich bin nur diese Person.
Fächer geschossen. Es folgt die 34, Unplugged-Batterie, Die ist da wieder 100 Schuss, 2000 Die war Gramm ziemlich gehypt. fast Nettoexplosivstoffmasse, Die ist so ein bisschen kostet Präsent Pyro. 93,50. Das ist so ein bisschen wie die Präsent Pyro. Das ist schon extra. Hier ist immer noch Explode, aber das ist halt nicht so. Ja, das war die Unplugged. Jetzt kommt die Präsidente, die laufende Nummer 35 mit 144 Schuss und auch hier fast 2000 Gramm Nettoexplosivstoffmasse für 132 Euro. Das war eine der teuersten Batterien, die du kaufen kannst. Die Ultim von denen, aber die Ultim ist glaube ich von Pyro. Die Ultim so eine. Genau so teuer. Ein wunderschönes Finale bei dem Präsidente. Es folgt die laufende Nummer 36, Verbundbatterie Inferno. Insgesamt 120 Schuss, 1400 Gramm Nettoexplosivstoffmasse für 79,50. Die ist wieder gut.
war die Inferno, gefolgt von laufender Nummer 37, Shockwave. Auch 120 Schuss, 1700 Gramm Netto-Explosivstoffmasse, ebenfalls 79,50. Das war die Shockwave. Jetzt kommt die laufende Nummer 38, Revolution. Insgesamt 158 Schuss, fast 2000 Gramm Netto-Explosivstoffmasse für 93,50. Das war die Nummer 38, die Revolution, gefolgt von der 39 Turbomaster Batterie, 138 Schuss, auch hier fast 2000 Gramm Netto-Explosivstoffmasse, ebenfalls für 93,50. Aber ich finde es schön, dass die ein bisschen länger laufen. Ja. Und es nicht so gefühlt 200 Euro in 3 Sekunden sind. Hashtag Funke.
die Ultimum mit 139 Schuss für 132 Euro. 350. Das war die Ultimum. darf keine Jetzt die Nummer 41. Das ist die Wert. Verbundbatterie Wie Nummer überladen 1 möchten Sie es bitte? mit fast 4000 Gramm Nettoexplosivstoffmasse und 326 Schuss für 198,50. Aber die war überladen, da bin ich mir sowas von sicher. Aber das soll uns ja nicht stören. Nee, das war eine. Hättest ja gesehen, wenn wir gefeiert haben. Ja, das ist wieder eine berühmte Erstschale. Hier am Hallentoreingang können Sie natürlich schon für Silvester vorbestellen, bar bezahlen, dann bekommen Sie eine Abholnummer und ist sichergestellt, dass Sie Ihre Ware, die Sie sich ausgesucht haben, auch bekommen. Weiterhin besteht die Möglichkeit, über unseren Online-Shop zu bestellen und da zu bezahlen und ebenfalls abzuholen am 29. 30. oder 31. Oder natürlich auch am 29., 30. oder 31. hier direkt in den Verkauf, hier in ADC auf den Wolf zu kommen und das Vorrat auszusuchen.
Sie haben über 3 Minuten lang Feuerwerk vom Feinsten. Und nur einmal zünden. Die fand ich jetzt nicht so. 200 Das war die Nummer 41, die Number One. Ich glaube, die macht ihren Namen alle irre. Auf der Vorschießliste ist die 42, die Hellfire mit 305 Schuss und 2280 Gramm Nettoexplosivstoffmasse für 147,50. Natürlich. Doppelkampagne. Ich glaube, der Trend geht eindeutig zum Batteriefeuerwerk. Nehmen wir die Raketen und ballern. Weiß ich nicht. Ich verstehe nicht, warum sie diese Klassen. Ich hätte jetzt das letzte, da irgendwie zwischen mir. Diese langen Minuten weggemacht und dann die Ultimen. Nee. Knapp 150. Die davor 200.
Produktion, die gibt es so noch nicht auf dem Markt zu kaufen. Vielen Dank an Tobias für sein Abschlussfeuerwerk und Ihnen allen wünsche ich schöne Adventstage und vor allen Dingen ganz, ganz wichtig Gesundheit. Vielen Dank.